Mit dem Tanzvortrag Alanibu begrüßt die Tänzerin die Zuschauer und erbietet den Segen des Gurus. Der Tanz beginnt mit einem rhythmischen Ton von der Stimme und der Trommel. Alanibu ist eine kurze, einfache und zierliche Körperbewegung. Die Komplexität steigt stufenweise. Die Bewegungen haben keine Bedeutung oder Äußerung. Alanibu gehört zu der Natya-Tanzform und die Töne sind Dam-Dam, Day-to-Day. Ja, Alanibu wird aufgeführt von Shredder. Kautum ist ein Tanz an Lord Shiva, der in Chittamgaram gelebt hat. Kautum wird präsentiert von Shredder und Ambali. Danke. Kautum. This was performed as part of the daily rituals in the temples, or for special occasions, or during the festivals. It is said that the Devadasis performed the Kautams as the deities were being brought in procession. The Kautams are usually specific of a particular temple, like the Natya Kautam or like the Sandhis or junction, Ishtan, like the Vanapadi Kautam. Its structure,
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ